Wenn man verliebt ist, dann ist der Himmel der Platz auf der Erde. So auch die nächste Song von Berlinda Karlein aus dem Jahre 1987. Heaven is a place on earth. Für das Jungs müssen sich die Songwriter von der Aria Schlafen, mein Liebster, genieße die Ruhe von Johann Sebastian Bax, Weihnachtsorwart, Sorbelung, Inspirierung. Neben zahlreichen alten und neueren Coverversionen, diese Songs wird Ihnen die vierte Klasse und Ihre Interpretation darbieten.